Die AppCoreFlow App bietet dir die Möglichkeit, ohne Ticket, ohne Bargeld stressfrei zu parken. Ganz einfach anmelden und Vorteile sichern. Nach der Anmeldung kannst du ganz einfach in der App dein Kennzeichen registrieren. Nach der Registrierung und der Angabe deiner eigenen Bankdaten in der App kann es direkt mit dem Parken losgehen. Nach dem Klick auf den Button Zahlungsdaten hinterlegen, bist du nun vollständig registriert. Parkplätze lassen sich ganz einfach über die AppCoreFlow App finden. Angekommen beim Parkhaus, wird dein Auto per Kennzeichenscan erkannt und die Schranke an der Einfahrt öffnet sich automatisch. So sparst du dir das Ticket ziehen und kannst entspannt parken. Wenn du ins Parkhaus zurückkommst, gehst du ganz entspannt an der Warteschlange am Kassenautomat vorbei, steigst entspannt in dein Auto und fährst an die Ausfahrt. Auch beim Ausfahren aus dem Parkhaus wird dein registriertes Kennzeichen erkannt und die Schranke öffnet sich automatisch. Die AppCoreFlow App misst deine Parkzeit und die Bezahlung der Parkgebühren wird automatisch abgewickelt. Mit AppCoreFlow kannst du ohne Ticket, ohne Bargeld und ohne Stress ganz einfach parken. Mit AppCoreFlow. Mit AppCoreFlow. Mit AppCoreFlow. Mit AppCoreFlow. Mit AppCoreFlow. Mit AppCoreFlow. Mit AppCore. Vielen Dank.